Jetzt bei mir auf der Moderationsbühne 6 aus 24, der Mike und die Anke. Der Mike kennen vielleicht manche von Film, Funk und Butterfahrt, ne? Und Fernsehen natürlich, Butterfahrt, da war ich dabei als Rentner. Ja? Ja? Ja, ja, mit dem, kenn ich drei, vier andere, wo auch dabei waren, ja. Aber verkauft hab ich nichts, ich hab Geld gekauft. Ich wollte jetzt anspielen auf das Interview beim Südwestfunk war das, glaub ich. Ja, was war das? Süddeutscher Rundfunk, nee, Südwestrundfunk. Genau, richtig. Ja, du hast erzählt, dass du als Anwalt tätig bist und es hat ein bisschen gestockt gewirkt, muss ich sagen. Also ich kenn dich viel lockerer. Ja, man muss beim Fernsehen natürlich aufpassen, was man erzählt und vor allem, wo man hinguckt, ja. Weil die Moderatorin war halt doch jetzt e Kerschel, ne? Echt, ja? War das so ein richtig heiße Schlitte, ja? Ja, heiße Schlitte, nicht e Kerschel war's, gell? Und ich hab mich schon zusammennehmen müssen, gell? Meine Frau war hinten dran gesessen noch. Echt? Oh ja, da muss ich aufpassen, was ich sag. Das muss aber hinter der Couch gewesen sein. Nee, hinter der, dann verstehst du. Ach so. Das war halt nicht so gut. Auf jeden Fall, ich kann nur sagen, Leute, gucken mehr SWR-Fernsehen, ja. Dann sehen wir da acht Uhr Skiball, ne? Das geht nicht. Ich sorge dafür, dass am Fernsehen guckt, ne? Mach ich so, ne? Mike, ich hab schon gesagt, du hast den Musikerpreis, den hast du schon in der Tasche. Von wann ist der? 2005. Der ist verjährt. Nee, noch nicht. Noch nicht. Ne? Dieses Jahr läuft's ab, zum 31.12. Also können wir mich nächstes Jahr wieder wählen, ja? Also, aber du musst schon noch ein bisschen, du musst noch ein bisserl was bringen, ne, dass du den zweites Mal kriegst, weil den hat bisher noch keiner gekriegt. Ja, ich weiß, aber man muss sagen, ich komme jetzt auf die 60 zu, ne? Da wird's Zeit, ne? Aber das sieht man nicht. Nee, nee, ich hab's vorhin Martin Zieler gesagt, der sieht älter aus als ich, aber schon immer hat er älter ausgesehen als ich. In Wirklichkeit ist er 2 Jahre jünger. Aber man sieht's wirklich nicht, dass er jünger ist, gell? Vielleicht ist er aber einfach ein besserer Musiker. Nee, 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 ich weiß warum. Weil, nee, nee. Das wird nur gesagt, um die Zeit zu schleimen, so, gell? Aber ich kann dir sagen, warum er so alt aussieht, der schafft bei der Telekom. Der verkommt dort, ja. Der hockt den ganzen Tag bloß dort, guckt sich die Leitungen an. Und ansonsten hat er keine, naja, für das macht er halt Musik, hopp, blöd, ne? Guck, lass uns noch ein bisschen über die Musik reden. Ah, die Anke soll auch mal was sagen. Ja, Anke, sag du mal was. Wo spielen wir als nächstes? Tja, ne? Tja, große Herbst-Winterpause. Herbst-Winterpause. Das heißt, ihr tut euch kreativ eingrooven, um dann nächstes Jahr 2016 richtig durchzustarten, Ganz genau. dass der alte Mann wieder mal einen Preis gewinnt, oder? Ah, jo, genau, genau. Wenn man euch buchen will, an wen muss man sich wenden? Gibt's eine Internetadresse? Oder muss man dann auch wieder da, wo der Roland Moschel da ist, bei Facebook? Nee, wir haben wirklich eine Internetadresse, www.6aus24.de. 6 und die 24 bitte als Zahl ausschreiben, ja? Keine Leerzeichen? Keine, nein. Und ach ja, uns finden wir auch in der Music Store und was ist das, iTunes und keine Ahnung, wo du uns alles gleich Also, ich sag mal vorweg, Music Store ist ein Musikgeschäft, da findet man uns nicht, ne? Muss man klar sagen, ne? Also iTunes, Music Load gibt's ja nicht mehr. Das ist auch noch nicht, ja? Spotify könnt ihr nur noch hören. Ihr könnt alles machen, was ihr wollt. YouTube sind wir auch dabei. Ja. Seid ihr des Jahr nicht auf dem Altstadtfest? Was Jahr war der, jo? In Speyer oder was? Ja, da haben wir euch gesehen. Nee, nee. Ja. Da darf jede Band bloß einmal spielen. Wir spielen das zweite Mal. Ja, also ich bin das erste Mal gespielt, da war keiner dort, das wird's gewesen sein. Ja, ja, das war abends. Da war keiner, ich hab keiner gesehen. Ich hab keiner gesehen, weil so dunkel war. Nee, nee. Ich bin nachtblind, da dran liegt's. Night Owl. Okay, dann geb ich noch einen ganz kurzen Hinweis. Um 16 Uhr werden die Boxe hier geschlossen für das Teilnahmespiel. 10 mal zwei Karte für 21 Oktane, die ja auch einen Musikerpreisträger haben, der jetzt aber neu ist. Ach, ja. Und nicht so ein alter, verstaubter Preis irgendwo hinter der Vitrine steht, so wie du, Mike, sondern Meiner hängt an der Wand, gell? Der hängt an der Wand? Tja. Hab gedacht, der steht unterm Bett oder hinterm Schrank. Nee, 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 das wird was warm, Gott sei Dank, ja. Unterm Bett und hinterm Schrank steht die Gitarre. Ja, in Wirklichkeit, den staubt er jeden Sonntag um, tut er abstauben. So vorm Tatort. 20:10 Uhr, ja. Ganz genau. Das war jetzt so, ich freu mich, weil du bist nämlich jetzt mein letzter Interviewpartner hier. Der Monchi und ich, wir müssen nämlich einen Abflug machen. Wir haben noch die Ehre, später Andy Tenkan anzusagen, aber dann machen wir uns hier vom Acker. Und dann übernimmt die B-Mannschaft, das Moderatorenteam. Da kommt schon die B-Mannschaft da hinten rum, ne? Ja, die sind schon ganz nervös, die haben das Zettel geschrieben. Aber ich kann nicht schreiben, das hat kein Zettel. Das ist die Frau Präsidentin hier. Die Vorsitzende, ja. Heute Morgen mussten wir uns da an der Linie all aufstellen zum Salut und bis sie gesagt hat, rührt euch. Es hat 10 Minuten gedauert, bis wir die Linie gefunden haben. Okay, dann lasse mer jetzt noch e bissel Zeit für Andy Tenkan, dass die noch ihren Soundcheck mache kennen. Vielen Dank, 6 aus 24, vielen Dank, Anke, vielen Dank, Mike. Gerne, gerne. Es war mir eine Freude. Ebenso. Tschüss. Tschüss.